Was hätten wir denn noch im Angebot? Was können wir denn noch auftischen? Quietschmäus, die perfekte Blähung. Das ist ja auch schon eine Verarsche, das Lied. Mit der Blähung kommt das Kauen, doch das Kauen zieht vorüber. Wenn andere Leute schauen, wer da stehst du drüber? Bohlen, Laru, Zwiebel, habt ihr nie was ausgemacht? Hattest Externer und Handkies, dass die Kimmer richtig kracht. Perfekte Wurst, ich weiß, dass er liegt, ich weiß, dass er liest. Also da hat er auch ein bisschen Probleme, dass er wieder so eine Form von Lispeln beginnt, ja.